Scheiße, hier unter Verstand gewunken. Hey! Hallo! Ja, wir Machen wir wieder so ein Video. ja, obwohl wir gesagt haben, wir melden uns jetzt in den 4 Tagen vielleicht nicht mehr. Aber wir haben gesagt, ach komm, einmal geht. Ja. Wir haben heute Sonntag. In 3 Tagen waren wir. 3 nur noch. Ja. Und ja. Wir haben heute einen Special Guest. Die Fina! Hallo, hallo. Ja, das ist Fina, das ist unsere beste Freundin. Wie ihr es im letzten Video vielleicht schon gehört habt. So. Ja, da haben wir Leute gegrüßt. Und da haben wir Fina aufgesaugt. Als Ja, erstes. Das hat keine Reihenfolge, Fina. Ja, ich weiß. Also an alle nochmal, das letzte Video hatte keine Reihenfolge. Ihr seid uns alle genau gleich wichtig. Ja. Ganz genau. Ja. Ja, wir waren vorgestern zelten, aber leider können wir die Videos irgendwie nicht hochladen und scheiße. Und gestern haben wir Lagerfeuer gemacht und das war auch mit sehr den schön mit unseren Kollegen. Da Und unserem Papa Igel. Ja. Der Igel. Igel, wir haben uns extra aufgeschrieben. auf Igel dem erwähnt. Taschentuch. Ja. Ja. Ja, Ja, nicht Papalein. Mua. Ein Küsschen für Igel. Davy. Küsschen. Küsschen. Geht doch nicht. Ja, okay. So. So. Also Papi. Ja, alles gut. Du wurdest jetzt erwähnt. Sei stolz auf uns. Genau. Ja. Es war gestern sehr schön am Lagerfeuer. Die Videos kommen bestimmt auch noch irgendwie. Ja, wir versuchen sie mit in das Video jetzt hier zu bekommen. Aber wenn Das ist nicht, so schwer. dann Ja. werden wir sie einzeln hochladen. Aber Dann wir schaffen das schon. Wir Ja. werden sie auf jeden Fall sehen. ja, Das steht fest. Ja. Egal wie ihr werdet es sehen. entweder hier irgendwo im Link oder Da so irgendwo. Ja. Oder hier, ne? da oder da. Ach ja, das ist gestern passiert. Ich muss noch mit meinen Kollegen reden, wenn wir wieder da sind, auch im Urlaub, ne? Mhm. Mhm. Ich habe hier voll den Riss drin, so, in der Ja, Hand. das ist gestern passiert, mehr sagen wir nicht. Ja. Naja, Okay, wir zeigen euch jetzt noch ein Schild. Hier so. Ja, Mann. unser Werbeschild. La Chicas Verdeck Joker. Also Jomi und Kette. Ja, Mann. Das kommt unser Gartenhäuschen, was wir letzte Woche gestrichen haben. Ja, wo wir Das euch ist schon noch erzählt haben. Ganz fertig, aber da kommt es irgendwann mal rein. Ja, und dann machen wir auch darüber ein Video, wenn das alles fertig ist. Ja. Ja. Ja, dann denke ich, das war's. Weil wenn wir die anderen Videos noch gleich machen werden. Ja. Okay. Jetzt hat's Dann- geklopft. Tschüss!